Moin moin und guten Tag. Hier ist wieder der Plattkanal mit Düt und Dat. Die Tiet, die ist all wieder rum. Ist schon wieder noch passiert. Ich grüt ja düchtig. Man vertellt wat, secht aber keine Namen und doch weit jed ein kein meint is. Mir fällt die Udruck dafür, falls er da überhaupt einen vergift, in Russland sind ja hüt Wahlen. Wobei das von der Sache her einmal nicht richtig ist, weil ja bloß ein Kandidat überbleiben ist. Die anderen, die sind entweder in Exil, achte Gitte oder aber tot. Da kann man schon meist froh werden, dass wenigstens ein Kandidat überbleiben ist. In der DDR früher hätte das ja auch nicht mehr Wahlen heiden, da hätte das heiden Falten gehen. Und im November sind in Amerika ja auch Wahlen. Da sind zumindest 2 Kandidaten überbleiben. Also das ist einmal eine echte und richtige Wahl. Wobei die ein Kandidat von rechts wegen hier auch achte Gitte schall. Er hat sich nämlich an eine Frau vergangen, ist schuldig schnackt worden und schall 90 Millionen Dollar an Kaution bezahlen. Also bei der ganze Sachverhalt nu klärt ist. Nu hätte er aber kein 90 Milliarden Dollar, weil er eigentlich schon bankrott ist. Aber ein Versicherungskonzern oder Schweiz, die hätte er nu aufgrund von gaue persönliche Verbindungen bezahlt. Nu frag ich ja, wo läuft das Gerechte ab? In Russland oder in Amerika? Aber das läuft. Und ich hab keine Namen secht. Ungerechtigkeit, wohin man kiekt. Zweimal ist Halfmann, aber bloß einmal Fullmann. Nu will ich ja eigentlich mal was vertellen über die neue Absicherung bei uns Rentenversicherung. Das Generationskapital. Hef aber rasch merkt, das ist so was von umfangreich, da muss ich eigentlich mal eine extra Sendung von machen. So viel aber einmal vorweg. Letztes Jahr hat die Bund 120 Milliarden Euro Tauschschuss an die Rentenversicherung bezahlt. Das ist ein Viertel von dem gesamten Haushalt. Damit das nicht noch wie sticht, schall nu in ein Generationskapital auf Aktienbasis investiert werden, jedes Jahr 10 Milliarden Euro. Und in 10 Jahren schall das all die Rentenversicherung stütten. Das kann man ungefähr mit den Abstiegschancen von HSV vergleichen. Also aussichtslos. Dann habe ich gedacht, ich befasse mich mal mit einem Bundeshaushalt. Hab aber auch rasch gemerkt, dass das so umfangreich ist, da muss ich eigentlich mal eine extra Sendung von machen. So viel aber einmal für weg. Ein Viertel ist einmal weg für die Stück von der Rentenversicherung. Wenn wir nun noch das Bürgergeld, das Kindergeld und das Warngeld und so wie geaftheit und uns in achte Kopf merken daut, dass die Schuldendienst, die Beamtenbesoldung und Versorgung, das Bildungswesen ja auch noch bezahlt werden muss, dem blifft all kaum wat öbe. Und nu kommt uns Verteidigungsminister Boris Pistorius um die Eck und sagt, bei der Bundeswehr, da fehlt nicht 100 Milliarden, nee, da fehlt 300 Milliarden. Also ich möchte an diese Stelle ob die Abstiegschancen von den HSV erinnern. Also ganz so schlimm ist das vielleicht bei uns in Helmut noch nicht. Oder, Helmut? Moin, ja, hier bin ich wieder, Jan Helmut. Nee, ganz so schlimm ist noch nicht. Obwohl ich hab mir nur erstmal 2 neue Gummistäbel besorgt, also da vorn an Ortsschild. Einen grünen und einen grauen. Einmal grad FIFA-feidig, einmal grad Salmon-feidig. Gewöhnst die auch an. Ich mein, Fell Utwahl ist du ja auch nicht.
Ich will auch nicht die ganzen Ortschaften aufklappen. Aber das wollte ich auch gar nicht vertellen. Nee, passt mal auf. Ich fange mich nur bald an mit so einem Spürhund-Service. Mein Freund Kurt, also sein Schwiegersohn, der ist hier bin toll in Hamburg, da in die Abteilung für diese Schnüffelköte. Und wenn so ein Hund so ein bestimmtes Olle erreicht hat, dann wird der auch in Rente. Die hat löwig sogar Versorgungsansprüche. Also, das Futter, das was anliefert oder so. Auf alle Fälle kann ich nur so einen utrangierten Köder kriegen. Und das ist doch eine Gelegenheit. Da muss ich doch Tau kriegen. Also, die kann vermisste Personen finden, die kann Geld schnüffeln und die kann Drogen natürlich. Ich darf das natürlich nicht so von Amts wegen betrieben. Nee, das ist so mehr allgemeine Dienstleistung. Also wenn in Altenheim, wenn sich dort mal eine verbisset hat und nicht wer der Trüch findet, oder wenn Wanderslü sich verloben habt, dann komm ich mit min Hund ins Spiel. Oder wenn eine Geld verloren hat, also das kann der Hund dann auch finden, dann mag ich dann aber eine Beteiligung von 50%. Von der Hauptsache her will ich aber ob Drogen. Also wenn sich Öllen zum Beispiel nicht ganz sicher sind, nehmt die keine Drogen oder nicht, dann komm ich mit meinem Hund und ich schnüffel für 25 Euro das Kinderzimmer durch. Und für 75 Euro die ganze Wohnung. Und die Öllen wird Bescheid. Ich mein, das ist doch eine feine Sache. Nu hätt sich das aber vielleicht auch an beiden rumschnackt. Jedenfalls nülich räubt denn die Rettungswacht und Berchtesgaden an. Die rangiert doch wohl grad einen Lawinenhund ut. Und ob ich dann brugen kann. Lawinenhund? Ich mein, die hab ja immer noch so ein lüttet Fett mit Rum im Hals. Ah, da heck. Man her damit, für irgendwas kann ich dann vielleicht doch noch mal Gaut gebrugen. Also, www.schnüffelköte.de. Ich werde hall www.schnüffelköte.de. Tschüss, John Helmut. Helmut, besten Dank. Denk aber auch an deine Schanklizenz. Das letzte Thema nu werde Stürmes Sport. Fangen wir mal mit der zweiten Bundesliga an. St. Pauli und Kiel, da an der Tabellenspitze, die marschiert stramm verweg und HSV hat so ein Betten Last, dann Anschluss zu holen. Die Trainerwessel, die hat auch noch nicht ganz das brücht, was sie sich davon versprochen habt. Und in der Eisenliga, da marschiert Leverkusen stramm verweg. Und mein FC Bayern, die hat auch Last, Schritt zu holen. Na gut, denn eben dort Jahr keinen Titel. Aber wer soll da nur Trainer werden? Der wichtigste Job in Deutschland überhaupt. Wer lurt das mal auf? Und dann ist in ein Vierteljahr ja auch noch Europameisterschaft in Deutschland. Und wir hätten noch nicht mal eine ollige Mannschaft. Nagelsmann, der hätte nur erstmal 6 neue Spieler nominiert, um gegen Holland und Frankreich Testspiele zu bestreben. Das kommt mir so ein bisschen vor, wie das Motto, also entweder oder. Ja. Wir lassen uns mal überraschen. Und Überraschung, nun ist auch wieder Schluss. Das war wieder der Plattkanal mit Düt und Dat. Vielen Dank für Ihr Interesse. Lasst ja dort Gaut gehen. Ich melde mich wieder. Ich bin Jürgen Müller.